Jetzt. Nee, muss es hinten hingehen. Nichts. Wir proben nur. Nächste Woche ist Premiere. Wo ist Schnarchi? Ah ja, hier ist Schnarchi. Das ist unser Satanshaus. Wo ist Schnarchi? Ein Theaterstück. Die Leute gehen durch eine Art Geisterhaus, damit sie sehen, Wo ist das was passiert, wenn sie in Sünde Schnarchi? leben. Was war Ihre Sünde? Eine zu späte Abtreibung. Erfinden Sie das Zeug? Nein, ich bin keine Autorin. Das haben wir... Wo ist Schnarchi? Wo ist Schnarchi? Wo ist Schnarchi? Lass ihr den mal. Mit Chance überlebt er jetzt noch 5 Minuten und dann hat sich das wohl erledigt. Toll, armer Schnarchi. Armer Schnarchi. Oh. Ja, war's das? Sag mal gute Nacht. Gute Nacht euch allen. Tschüss.